So Leute und weiter geht's sofort mit dem nächsten Level So, was nehm ich denn hier noch mit? Ja, dann nehm ich nur sowas mit und sowas Oh Gott, ich hasse diesen Level, der ist Der ist zwar Naja, es geht mit dem Schwierigkeitsgrad her Bloß, wenn du einmal halt hier so eine Wand verkackst, dann ist es vorbei Weil dann bist du kaputsch Bist ja dann So, hier gibt es meiner Meinung nach eine Feder Die hebe ich mir aber auf, die tue ich hoch So, irgendwo hier an der Decke gab es dieses ominöse Rohr Wo man reingehen konnte Und dann war dort der zweite Ausgang War es dieses Rohr vielleicht Ne Oh Gott, diese scheiß Fledermäuse Die grün montierten Ah, okay, da hab ich's Scheiße, Yoshi, vergessen Super gemacht Ja, genau Pilz, ne? Ist klar Fuck, hier hätt ich ihn gebrauchen können Nein, jetzt muss ich auch noch hoch Irgendwie da Hochglitschen, gleiten Jawohl, geschafft Und rein da Okay Grünes Äh, Dingens Ja, was mach ich jetzt mit dir Au Ja, so macht man's nett Ähm Toll, wozu war denn jetzt die Kacke? Oh, wertvolle Sekundenverschwende Wir sind doch hier in einem Let's Battle Let in einem Let's Lastier Zeit Switch Palace The Power of the Switch Die grünen Dinger sind frei auf Deutsch Und Hooray Wir haben's geschafft Alla hopp Dann mach ich hier gleich den regulären Ausgang Wenn ich schon mal hier bin Oh, noch ein Pilz Falls was passiert Eine Yoshi-Münze Spast Mario Dreht durch Und ich tue ich wieder hoch Feder Man weiß nie, wann man dich braucht Oh, das ist mir jetzt zu blöd Hier das rumgehobt Dich behalte ich auch mal Besser in der Hand Münze Keine Münze Was haben wir hier? Oh, nochmal eine Feder Cool Jetzt aber rüber Scheiße, jetzt hab ich die Och, war jetzt wieder sehr intelligent Na gut Ähm Jetzt aber Weilung Warte mal Ach, egal So, jetzt mach ich's aber richtig Oh, hey, vergiss es Scheiß auf die Feder Wohl Hat's ja auch voll gebracht Echt, super Aktion wieder Was? Was? Fick dich ins Knie Nochmal von vorne Den Fuck hier Nur weil du Hurensohn Echt, da kann ich mich wieder aufregen Wie dumm ist das denn? Die krabbeln da wieder raus Ja, scheiß Viecher Schmort in der Hölle Verreckt Glaubst du jetzt nicht Voll die Zeit hier Verschandelt Ist ja jetzt nicht wahr Oh, Mann Pop Mario kotzt doch ab Hey, das letzte Mal war hier aber Beschiss Dreck Du auch Kusch Wie dumm bin ich denn? Hallo So Münze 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 Oh, Mario guckt ganz böse Wario Tschüss mir, ihr Arschloch Lass mich bloß in Ruhe, ihr scheiß Viecher Ah, was machst du denn? Hallo Schon wieder nicht Ich glaub's ja jetzt ehrlich nicht Verpiss dich Ja, schicken oder was? Hallo, wird es hier nochmal was? Ich habe doch keine Zeit Rutsch doch ab Leben her Oh, raus hier Nein, hier geht's nicht raus Verarscht mich doch Ist ja jetzt nicht wahr Ach, einfach nur den Level beenden jetzt Meine Güte Hat viel zu viel Zeit gekostet jetzt der Spaß Ja, da oben haben wir das Geisterhaus Schön fürs Geisterhaus Ich hole aber hier erstmal den zweiten Level Achso, den zweiten Ausgang Ja, Mario Ja, Mario Was wird denn das, wenn's fertig ist? Wag dich Nächste Ratte Haltzeit So, hier kann ich hochrennen Und Genau Oh, ein Wasserlevel Ich hasse Wasserlevel Ich hasse Wasserlevel Oh, nein Das ist mit diesen Pennerfischen Oder wie Kaiser Katana jetzt sagen würde Penisfischen Nochmal ein Gruß an dich Guck mal, wie schnell du verwächst Ist ja nicht wahr, oder? Naja, die Blume nehme ich mal mit Man weiß ja nie Hey, guppel guppels Überall guppel guppels Gubbel guppel heißt Fisch auf Deutsch Auf guppel guppelisch Und tschüss Ist hier der Schlüssel drin? Nee Mit so einem Teil schwimme ich etwas schneller Und gefährlicher Super gemacht Dich nehme ich mit Na toll Muss ich warten Sonst werde ich klein Ich glaube, ich habe hier eben Ey Kusch Yo, so geht's Oh, du Hässling Also, schau mal den Geheimausgang Naja, so geheim war der jetzt auch nicht gefunden Dann gehe ich noch mal in diesen Level War auch wieder knapp Oh, oh, ich wecke hier jemanden auf Der gefällt mir nicht Immerhin bin ich groß Ah, einmal kann ich getroffen werden So Oh Gott Ihr Scheißviecher Alter, verfolgt mich doch bis ins Nirvana Ey, du haste doch nicht mal alle an der Klatsch, oder? So, jetzt gehen wir mal mal Stoff hier Auf den Wegen So, was musste ja kommen Oh ey Den letzten Hopp, den Überlebe ich aber noch Nein Oh, oh, mach keinen Scheiß Hey, ein Pilz Dufte Kriege ich den auch noch? Oder ist der Psiung In den Himmel? Nö, ich kriege ihn nicht Pff, super Echt geil, Leute Äh Ich brauche eine Feder Da muss ich diesen Level nochmal machen Um zumindest mal weil Die geheime Bonuswelt Da oben, da Ganz da oben, da Zu machen Von der auch im Ankündigungsvideo Die Rede war Hoey Auch in die Luft Einfach nur irgendwie durch Oh, ich hasse euch, Blumen Ich hasse euch Ihr blockiert nur ohne Ende Obwohl, der Yoshi war jetzt eigentlich für den Arsch Okay, Leute Ich muss ja aber dann trotzdem mal einen Schnitt machen Bis zum nächsten Mal Euer Slagsy Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal